Eine Begrüßung zu dem venezolanischen Volk, die jetzt uns gezeigt hat, wie revolutionär ist, wie kämpft für den Frieden, wie kreativ geworden ist und wie es passiert in Venezuela, dass die Reaktion nicht geschafft hat, alle die Bevölkerung aufeinander zu lösen, diese Union, dieses Zusammensein, die Armee, die Fuerza Armada Bolivarianer und das Volk, die einen, deswegen möchte ich gerne eine Dichte vorlesen, das wurde von einem peruanischen Dichter, die heißt Alejandro Romualdo, das heißt der Canto Coral an Tupac Amaru. Tupac Amaru war ein Inka, ein Inka, der erste zu revolutionär in Lateinamerika war und hat praktisch Hugo Chávez genannt, weil er war ein Rebelde und wurde dann in ganze Lateinamerika für die Kämpfung Unabhängigkeit genannt, den Namen, Canto Coral an Tupac Amaru. Der große Gesang an Tupac Amaru. Was ist die Freiheit? Was ist die Freiheit? Ich habe keine Gesundheit mehr, um all das auszuhalten. So sprach Tupac Amaru Frau Micaela Bastidas. Sie werden ihn mit Dynamit zum Fliegen bringen. Sie werden ihn auf sich laden, sie werden ihn hinter sich her schleifen. A Golpes lo llenarán de polvorada la boca. Und mit Schlägen werden sie ihm den Mund mit Pulver stopfen. Sie werden ihn mit dem Kopf nach unten aufhängen, sie werden seine Wünsche, seine Schreie und und sein Streben versuchen zu töten. Lo patearán con toda furia. Sie werden ihn zornig mit Füßen treten. Luego lo sangrarán y no podrán matarlo. Sie werden ihn blutig schlagen und können ihn doch nicht töten. Coronarán su sang de sang de su cabeza. Sie werden seinen Kopf mit blutigen Striemen krönen. Sus Pómulos con golpes y con clavos. Sie werden ihn mit Schlägen und Nägeln maltetieren. Sus Costillas lo harán morder el polvo, lo golpearán. Sie werden seine Rippen mit Pulver sprengen, sie werden ihn schlagen. Y no podrán matarlo. Und dennoch können sie ihn nicht umbringen. Le sacarán los sueños y los ojos. Sie werden seine Träume und seine Augen herausreißen. Querrán descortizarlo grito a grito. Sie werden ihn Schrei für Schrei malträtieren. Lo escupirán y a golpes de matanza lo clavarán. Sie werden ihn bespucken und in einer Schlachtorgie versuchen ihn totzuschlagen. Y no podrán matarlo. Und dennoch können sie ihn nicht umbringen. Lo pondrán en el centro de la plaza. Sie werden ihn mitten auf den Platz stellen. Boca arriba mirando al infinito. Mit dem Gesicht nach oben und mit Blick ins Unendliche. Le arrancarán los miembros. A la mala tirarán. Sie werden ihm seine Glieder ausreißen und ihm alles Schlimmste antun. Y no podrán matarlo. Und dennoch können sie ihn nicht umbringen. Querrán volarle y no podrán volarlo. Sie wollen ihn in die Luft springen und können ihn doch nicht zerspringen. Querrán romperlo y no podrán romperlo. Sie wollen ihn brechen und können ihn nicht zerbrechen. Querrán matarlo y no podrán matarlo. Sie wollen ihn umbringen und sie können ihn nicht töten. Querrán deskortizarlo, síturarlo. Sie wollen ihn vierteilen. Sie wollen ihn zerschmettern. Mancharlo, pisotearlo, desalmarlo. Sie wollen ihn. Sie wollen ihn beflecken. Sie wollen ihn unter ihre Füße treten. Sie wollen ihn entwaffnen. Querrán volarlo y no podrán volarlo. Sie wollen ihn in die Luft springen und können ihn nicht zerspringen. Querrán romperlo y no podrán romperlo. Sie wollen ihn brechen und können ihn nicht zerbrechen. Querrán matarlo y no podrán matarlo. Sie wollen ihn ermorden und können ihn nicht zum Tode bringen. Am dritten Tag seines Leidens. Am dritten Tag seines Leidens. Cuando se crea todo consumado. Wenn alles vorbei sein wird. Gritando Libertad. Wird der Ruf erscheinen Freiheit. Sobre la tierra a devolver y no podrán matarlo. Auf dieser Erde und sie werden ihn nicht töten können. Viva el pueblo de Venezuela. Es lebe das Volk von Venezuela. Viva la solidaridad internacional. Es lebe die internationalistische Solidarität. Viva el presidente Maduro. Es lebe der President Maduro. Viva. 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 V poisoning der Chemistische F preheatedkarte istárscht.